die scholle die fische waren schon lange unzufrieden daß keine ordnung in ihrem reiche herrschte keiner kehrte sich an den andern schwamm rechts und links wie es ihm einfiel fuhr zwischen denen durch die zusammenbleiben wollten und sperrte ihnen den weg und der stärkere gab dem schwächeren einen schlag mit dem schwanz daß er weit weg fuhr oder er verschlang ihn ohne weiteres wie schön wäre es wenn wir einen könig hätten der recht und gerechtigkeit bei uns übte sagten sie und vereinigten sich den zu ihrem herrn zu wählen der am schnellsten die fluten durchstreichen und dem schwachen hilfe bringen könnte sie stellten sich also am ufer in rei und glied auf und der hecht gab mit dem schwanz ein zeichen worauf sie alle zusammen aufbrachen wie ein pfeil schoss der hecht dahin und mit ihm der herring der gründling der barsch der karpfen und wie sie alle heißen auch die scholle schwamm mit und hoffte das ziel zu erreichen auf einmal ertönte der ruf der herring ist vor der herring ist vor wer ist vor schrie verdrießlich die platte missgünstige scholle die weit zurückgeblieben war wer ist vor der herring der herring war die antwort der nackte herring rief die neidische scholle der nackte herring seit dieser zeit steht der scholle zur strafe das maul schief schief